Weihnachtsmann und KuKuGe ist so toll. Ja, aber es ist schade, dass es bei uns noch nicht schneit. Kinder, wir könnten noch Schlittschuh fahren gehen. Das ist eher weihnachtlich. Oh ja, das ist eine super Idee. Super, dann gehen wir jetzt los. Lukas, hier ist dein Schneeanzug. Danke. Wir gehen Schlittschuh laufen. Wir gehen Schlittschuh laufen. Juhu. Kommt, Kinder, wir gehen rein. Ja, juhu. Guten Tag. Einmal Schlittschuh laufen für 3 Personen. Müssen Sie noch Schlittschuhe mieten? Nein, wir haben unsere eigenen. Gut, dann macht das 10 Playmo-Dollar. Hier, bitteschön. Vielen Dank, dann wünsche ich Ihnen einen schönen Aufenthalt hier bei uns in der Eishalle. Danke, auf Wiedersehen. Ich kann meine Schlittschuhe schon ganz alleine anziehen. Bei mir muss Mama noch helfen. Gehen wir jetzt rein? Ja, Mama, wir kommen schon. Gehen wir jetzt endlich aufs Eis? Ja, Lisa. Aha, Lisa ist umgefallen. Lukas, das ist nicht lustig. Das tut weh, das Eis ist hart. Komm, Lisa, ich helfe dir beim Aufstehen. Danke, Mama. Lisa, macht es dir Spaß? Ja, es ist super cool. Mama, geht es? Ja, es geht schon. Aber Schlittschuhlaufen ohne umzufallen wäre kein Schlittschuhlaufen. Oh, das tut mir leid, dass ich sie umgefahren habe. Ist nicht schlimm, kann ja jeden Mal passieren. Bitte einmal kurz von der Eisfläche weggehen. Gleich kommt die Eismaschine, danach dürfen Sie wieder drauf. Genau, ihr habt gehört, wir müssen jetzt kurz von der Eisfläche weg. Dürfen wir aber zuschauen? Ja, klar, Kinder. Juhu, jetzt kommt sie. Oh, Mama, war das cool. Wenn ich groß bin, will ich auch Eismaschinenfahrer werden. Das Eis für dieses Video hier ist übrigens echtes. Und deshalb muss ich jetzt schnell das Outro fertig machen, bevor es schmilzt. Also, ich hoffe, jetzt euch hat dieses Video gefallen. Wenn ja, gebt doch gerne einen Daumen nach oben. Und vergesst nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Dann verpasst ihr keine weiteren Videos mehr, jetzt würde ich sagen. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Den hang ich immer drin. Du musst nur. Ja, bitte lieb. Ich kann meine Schlittschuhe schon ganz alleine anziehen. Bei mir muss die fette Kuh noch. Kinder können doch Schlittschuh fahren. Kinder! Oh. Biene, jetzt rum doch!